Und damit herzlich willkommen zurück zu Let's Play Rocket League. Wieder mit dem Niroi und mit dem Svenny. Hallo. Hallo. Ach, ich bin wieder Leader. Achso, ja klar, hat es mich ja vor uns gemacht. Leader mit dem Leader. So, ich bin da auch mal dabei und auch wieder kräftig versuchen aufzunehmen. Mal gucken. Ich hoffe, dass ist bei mir nicht mal ein Rocket. Das war für uns bestimmt nur für Grafikfehler. Bleib hinten. Okay, dann nicht. Ja, geht doch. Oh Scheiße. Gut, den hab ich auch weggekickt. Hey, was? Oh Scheiße. Oh, ein Typ. Hallo. Hallo. Hallo again. Nein. Du, ich möchte dich heute noch sehen. Oh. Das hab ich nicht erwartet. Schön. Oh, noch höher. Verdammt. Denn, das ist auch schon nicht weggekriegen. Danke. Oh, er ist auch spannend. Wir gehen mit ruckig wieder. Bis jetzt auch noch mal. Hitz. Jaaaaaaaaaaaaah. Jaaaaah, schön. Wenn er in der Turm schießt, dann ist Freddy. So muss das. Und die brauchen uns geholfen. So schönes Wachen. Hier rein. Schwoa. War mir schmeckig gekickt. Oh, sorry. Kein Ding. Stehen wir halt jetzt wieder. Ah, das ist wenn ich war zu. Schön. Ein Ding da, Manni. Läuft. Oh Gott, ist das schön. Ein Grafikfehler gegeben. Mein Auto tat Fliegen mit Boost in der Luft. Ist aber nicht vorangekommen. Stand einfach nur da. Okay. Hab ich. Gut. Ich guck zu. Oh ne. Geh! Fein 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 Fein. Ah. Oh. Das hab ich nicht kommen sehen. Es war wirklich. Wischchen doof. Ich hab gedacht, dass wir uns eh noch gewesen wären. Das hast du also nicht kommen gesehen. Ha. Leider nicht. Das ist nicht ins Auge gegangen. Okay. Sven, fährst du? Jawohl. Wenn nicht nur meine eigene Lackierung. Okay. Ja, das ist wie ein liebes Helge. Fuck, ey, ich spiel aber jetzt auch eine Scheiße zusammen. What a save! What a save! What a save! Ja, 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 ja. Das Veli hier, drei Tore. Sehr geil. Fürs Team. War sogar ein Veli-Tore. War ich das Ding. Ah, da will er halt bloß die Sachen sehen, das Veli, denke ich. Ja, nicht klar, die will jetzt vielleicht jeder sehen. Ja, ja. Vor allem, ich will mir was bieten auf meinen neuen Möglichkeiten, die ich hab. Och, ups! Was? Dass man sagen kann, oh ja, mit dem kann man mal spielen. Nicht jeden Tag. Mit dem kann man schon mal. Mit dem kann man spielen. Ja, mit dem kann man spielen. Das ist aber so eigentlich Standort, was man jetzt mal gesehen hat. Ah! Werd du noch mal ran gehen? Ja, ne, gehen wir noch mal ran. Jawohl. Schön, das Ding. Ach, gefällt mir. Vincents erstes Spiel. Wir werden in Folge. Ja, für die nächsten zwei. Bin jetzt alle drei, denke ich. Okay. Hochgegriffen, aber nötlich. Realistisch. Einfach nur. Ocean. Lamm Farmer. Oh ja. Sehr schön. Oh, der geht rein. Sehr schön. Jetzt gucke ich von zu. Geil. Ich gucke im Spiel, aber okay. Hm. Oh, jetzt. Oh, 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 oh. Bei uns hier noch was. Du bist bestiegen hat mich hier der Gegner. Scheisse. Oh. Schöner Fake. Sehr schön hier. Meister Fake. Oh. Hast du? Warte, passiert nichts. Passiert nichts. Passiert nichts. Ja, aber wenn sie schon mal... Hör mich. Boah. Oh, bei derweil. Ach, quatsch. Oh, scheisse. Schade, ich habe gedacht, ich springe in den Sprung rein. Oh. Oh. Hör. Jetzt gehör mich nicht mehr. Ja, leider nicht mehr. Steiner, Niroi. Steiner. Nein. Keine Chance. Jetzt... Oh, oh, oh. Oh, schon. Oh. Das haben sie gut gemacht. Schön, weggehauen. Oh. Ob das wieder solche Spieler sind, die denken, Oh, die spielen bestimmt schon nie bis lange jetzt. Das kann sein. Die sind richtig in den Klaren. Die Smurfer. Das ist wieder schön, die große Fresse und dann sieht's aus. Was, die Smurfer? Huch. Sam. Ja, und gleich. Oh, schau. Ja. Ja. Der wäre noch reingegangen. Schönes Spiel. Ja. Definitiv. Und weißt, was noch schöner wäre? Ja. Ja. Wenn wir das jetzt wiederholen. Ach, war. Ich hab eine Schneeflocke und ein Geweih. Oh. Hab schon ewig nichts mehr gekriegt. Achso, ich kann immer auf Suchen drücken. Weil nur wenn man auf Suchen drückt, sucht man wirklich. Ich geh mal schnell ins Hauptpony und sag mal hier, ähm, guckt, es sind mittlerweile 1.108. Neuflocken. Fürs Weihnachtsevent. Das wird ein Spaß. Das... Das... Das kann sich gleich um. Da liegt er. Oh. Oh, ich hab wieder AFK, AFK. Ich würde mal ein. Vorfahren. Oh. Okay. Ich hab gerade geflüttelt. Gänsehaut. Oh. Oh. Ist das zu ernst? Quack, verflügt. Ich bin gerade rüber gefahren. Hätte ich das gar nicht mehr. Die können auch nicht. Gucken wir mal. In Ordnung hast du mal. Oh. Aber als recht ich kann nicht. Boah. Oh. Ich kann auch nichts. Gucken wir. Oh. Oh. Oh, schön. Ich hab nicht gewusst mehr. So. Oh jetzt. Im Griff. Oh je je. Ja, abhaut mir den Ball. Ja. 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 Ist doch so schön. Oh. Verdammt ey. Ja. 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 Geil. Das war richtig geil. Oh. Schön. Macht das Spiel ja direkt Spaß, wenn man gewinnt. Ihr habt immer noch davon geredet, aber ich könnte immer nicht nachvollziehen. Das war ein schönes Gefühl, ne? Ja. Das ist so gut. Entschuldigung. Mein Ding. Ein neuer eins, komm. Oh. Ja, Svenja hat jetzt mitgelegt hingeschön jetzt. Oh. Okay. Nein. Wie ist das? Das wird ein weißer. Verdammt. Oh ja. Ja, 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 ja. Oh. Ja. Für alle mal erspringen. Ja. Was hat die gekriegt? Geil. Ja, guter Pass. Ich guckte, ich hab noch nicht meine Vorlage gekriegt. Doch. Der Reue habe ich nicht. Ja. Geh ran. Na ja. Scheiß auf die Punkte. Das Sieg zählt. Richtig. Hübs, ich häng dem Tor. Ja. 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 Der ist hoch, hä? Oh. Oh, hä? Und die? Oh, scheiß. Oh, auf. Bei dem Maumenetz dafür. Okay, und? Okay. Oh, schade. Ja. Ja, hat er hoch gesagt. So. Oh, scheiße. Schissen getroffen, ey. Aber da sind wir mal rangekommen. Aua, haksch. Oh, Mann. Das muss doch nicht sein. Oh, schöner Pass. Achtung. Ja. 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 Oh, guck mal. Das ist ja verdient. Sehr schön. Yippie, yippie, yeah. So, wenn wir das letzte jetzt wirklich mal hören. Ich bin Gold 2. Eee, etlichen Wunsch. Danke. Okay. Da kann man immer klatschen. Ja, ist doch mehr nach dem Anklatscher. Ja. Da tue ich mich gut. Ne, das war aber nicht deine Hand, oder? Nee. Weißt du, was es war? Ja. Da fühl ich mich noch besser. Weil ich weiß, dass das für ein Kompliment ist. Ja, ne? Ich hatte nun mal keine Hand frei. Kompliment war mit dem Öl. Ja. Da freu ich mich schon drauf. Du hast den bestimmt am 5 Meter entfernten Heizkörper klatschen lassen. Ja. Ja. Gut. Aber im Sitzen. Ja. Jawohl. Ich bin ganz aufgedrecht, doch. Ja. Oh, ich sehe, es kommen drei Spiele, drei Sieger. Das wäre richtig geil. Hm. Definitiv. Denitiv. Ja, tief. Genitiv. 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 Oh, hallo Rui. Oh. Juhu. Lass den Ball am Anstoß nicht mehr. Ja. Ja, berührt. Oh, der war echt stark, also. Würde ich mal lassen. Richtig war der. Ja, weil ich so beschissen. Ich habe gesehen, dass du den einfach berührt hast. Das ist einfach ein Glücksgefühl. Das ist doch unterscheid. Ich bin jetzt dran. Juhu. Juhu. Das wird ein richtig heißes Ding. Oh. Oh, das tut mir aber leid jetzt. Da ist voll meine Bahn reingeflogen. Da ist voll meine Bahn reingeflogen. Das ist nicht genug. Ich meine, da ist er ja. Das ist einfach schön. Ich habe gedacht, der spielt nur hoch. Darum bin ich hochgeflogen. Ja. Das war der richtige Gedanke. Na. Ich bleibe in. Oh, schon. Oh, hui. Ah, vielleicht. Na gut, wir haben noch genug Zeit. Ich sag mal nicht. Mist. Mist. Wann der boost? Ne. Oh ja, da kann ich. Da muss wenn ich macht's. Ah, was ist denn los? Oh, scheiße. Ein Knäuel. Oh, schön dagegen geschützt. Ach, ja. Ah, Mann ey. Träfft keinen Ball mehr. Schön. Danke. Oh ja, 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 auch drinnen auch Schiss. Das sah schön. Haben noch Zeit. Wir haben Zeit. Oh nein. Oh, danke. Oh, schade. Oh, nee. Schön. Oh, das kann doch nicht wahr sein. Oh, schade. Vor allem sitzt du über unsere Standortbörder hier. Schade, schön. Oh, oh, oh. Oh, vorbei. Schön. Sorry. Schade. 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 Oh, was ist denn wirklich mit dir? Du ziehst ein paar Dinger neu. Neue, Rechner. Ja. Da hat er doch Minus-Ping. Genau, ein Ping-Jeder. Ganz stark. Ja, ich bleib in. Hau ran. Ja. Ja. Ja, da war mit der Arko herangesetzt. Land, um, an. Ups. Da war er weg. Ja, aber auch. Scheiße, da war er beschissen, sorry. Kein Ding, da geht weiter vor. Oh, da hat er zurück. Scheiße. Boah. Nein. Boah. Boah. Geil. Das muss man erst mal machen. Das stimmt. War nicht schlecht. Hab ich. Du bist. Na, dass du löst. Boah. Boah. Jawohl. Jawohl. Ach, jeder Fass. Das stimmt, Junge. Schöner Schuss. So kennt man den, Rechner. Ja. Nicht unbedingt. Aber danke. Ich will noch gempen. Er hat sogar noch gempft. Er hat ausgeprisselt. Oh. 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 Ich fühle mich so nutzlos, ey. Mein Kass. Oh, guck an. Ein Ding. Oh. Oh. Oh nein. Nein, nein, nein. Nicht. Boah. Bist du dich mit dem Scheiss. Zieh alleine. Scheiße. Uäh. Es trakt die Tobi. Boah. Es ist ernst. Ich habe sie wohl zerstört. Ich glaube, jetzt müsste sie gleich ins Fressen aus. Karma gründen. Oh, schön. Oh, sorry. Ich bin nicht ruhig. Spass. Fuck ey. Ich bin doch ein Kamel. Schauber. Ja. Oh, der kommt schön. Oh, der kommt schön. Sauber. Oh, genau mit dich. Perfekt mit dich. Ja, aber bei der Vorlage. Ja, ist ja gut. Guter Pass. Ich guck lieber nicht mehr auf den Punktestand. Ich bin halt da. Quark. Machst du ja schlichtweg entscheidende Spielzüge. Ja, klar. Die besten Spielzüge bringen immer der Beste. Oh, Entschuldigung. Oh, ist gut. Oh, das ist ja gut. Schöne Sache ey. Beispiele, drei Siege. Jaaaa. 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 Ach, schön. Oh, boah. Fast schon eine Premiere. Aber ist gut. Oh, ich hab einen Fung. Aber wirklich richtig sauber. Na gut, möchtet ihr noch irgendwas dazu sagen? Ich hab auf Deutsch gesagt, Muschimarket bekommen. Gibt es nicht schönes Mal dazu zu fügen, aber spektakulär. Das war doch nicht einfach. So wollen wir das jetzt in Zukunft immer. Bitte darum. Na gut, dann würde ich sagen, vielen Dank fürs Zuschauen. Wir sehen uns dann wieder in der nächsten Folge. Bis dahin, tschüss. Tschüss.